Das hoffe ich. Aber seht mir nach, wenn ich nicht gleich an etwas glaube, nur weil die Graubärte es behaupten. Das Haus. Na, da wollt ich awwer. Was hat sie zu bieten, gnädige Madame? Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied. Die besten Waffen und Rüstungen. Na, dass sowas gibt. Du sagst es immer mit so einer Begeisterung, dass mir schlecht wird. So. Da mal weg. Die gehalten mer uns. Die gefallt mer. Na, da mal weg. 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 Gehalten mer uns. Weg. Ja, gehalten mer uns. Das gehalten mer uns, awwer den tun mer weg. Awwer mir kennen ja nix machen eigentlich. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Na, na, ich brauch eh nix eigentlich. Awwer net emal Leder. Nix. Sag ich ja. Nur lauter Scheiß. Vielleicht kann mir ja dein Vati helfen. Kennt ihr meinen Vater? Er ist der Vogt oben in der Drachenfeste. Ach ja. Die guten NPCs in dem Spiel. Naja. Wir haben kleine und große Waffen. Werft einen Blick darauf. Was haben wir so viel eingesteckt? Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Zutaten. Haben wir einiges. Bücher. Neuer Zauber gelernt. Furcht. Sorry, ich hab mir jetzt müssen nur kurz anders hiehucken. Weil mir so die blöde Angewohnheit, immer am Fuß sitzen. Es ist ein langer Weg, holladi und hollaro. Der Kasperl sitzt am Klo, der Kasperl sitzt am Klo. Und sonst? Alles Paletti Spaghetti? Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Natürlich, natürlich frag ich. Ah, das hammer schon. Alles steht zum Verkauf. Werft einen Blick darauf. Ja, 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 ja. Halt's zamm, Alter. Weil sonst muss ich di da schlagen. Nein. Redekunst verbessert. Mei, is das schnell gegangen. Den kann er haben. Bitte kommt wieder. Nö. Sie sind mir zu unfreundlich, zu aufsässig. Frisch gebackene Brote, noch warm aus dem Ofen. Geht es euch nicht gut, Schätzchen? Ihr seht etwas krank aus. Freya, macht ihr je mit den Khajiit Geschäfte? Sie würden den Stahl eures Mannes bestimmt liebend gern käuflich erwerben. Ihr wollt euch wohl mit einer alten Frau unterhalten. Ich kann nur noch an meinen Sohn Thorald denken. Sie sagen, er sei umgekommen, aber ich weiß es besser. Ich weiß, dass mein Sohn lebt. Diese Kampfgeborenen, sie sind mit den Kaiserlichen im Bund. Sie wissen es nur zu gut und lügen mir doch ins Gesicht. Habt ihr was auch nur annähernd Frisches? Woher wisst ihr, dass sie lügen? Woher wollt ihr wissen, dass euer Sohn lebt? Ich weiß es einfach. Ich fühle es in meinem Herzen. Ihr müsst mir glauben. Bitte kommt zu mir nach Hause. Dort kann ich euch die ganze Geschichte erzählen. Ich tät gern was kaufen bei dir, du Zauk. Ich bevorzuge einfach qualitativ hochwertige Waren. Nein, nein, dieses Fleisch ist alles andere. Jetzt muss ich wieder zu den Zapfen gehen. Fettig und es riecht. Die steht sicher ein bissl unter Drogen. Na, wurscht. Wie ihr wollt. Die Wälder liegen in dieser Richtung. Jammert immer wieder die Buxen voll. Naja. Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Ja, sicher. Sicher lass ich's di wissen, Zauk. Okay. Daher. Bei mir findet ihr Stärkungsmittel, Salben, Umschläge und Tränke. Seht euch nach Herzenslust um. Ja, wann du dei Pappen hältst, gern. So. Sonst hammer nix mehr. Ihr seht etwas blass aus. Könnte sich um eine... Werft einen Blick drauf. Und zwar Ja. Ja. Hammer net irgendwo was, was 16 kost? Wenn ihr ein Heilmittel braucht, könnt ihr jederzeit wiederkommen. Wow, das is schnell gegangen. Seid gegrüßt, Stammesgenosse. Habe die Ehre. So. Grey Pine Goods. Da müssen ma hin. Habe gehört, dass Sie die Dämmerwache. Ja, wissen ma schon. Bürger? Helward. Fühlt ihr euch krank? Ich bin der Vogt dieses Ortes. Sitgeir handelt manchmal. Es gibt zurzeit leider kein Haus, aber ich könnte euch ein schönes Stück Land verkaufen, auf dem ihr ein eigenes Haus errichten könnt. Ihr werdet es nicht bereuen. Hier ist die Besitzurkunde eures Hauses. Folgt der Straße von Falkenring nach Osten und nehmt an der Kreuzung die Straße nach Norden. Nach Kiefernwacht müsst ihr euch links halten. Have you been a steward? Why is your cemetery so large? Ich suche nach Arbeit. Wisst ihr was? Der Jarl hat ein Kopfgeld auf einige Banditen ausgesetzt. Dieses Dokument enthält weitere Einzelheiten. Dengeir hat mich zum Vogt ernannt, vor langer Zeit, als er noch jung war. Na okay. Über Alter lässt sich streiten. So, bin wieder da. Können wir irgendwas verbessern? Na, wir brauchen Leder. Habt ihr einen Hund auf der Straße gesehen? Ein gutes, starkes Tier, das in der Nähe der Stadt herumstreunt. Nein. Auf der Straße läuft einer rum. Ich schaffe es nicht, ihn zu fangen. Könnte aber ein wildes, treues Tier als Begleitung gebrauchen. Wenn ihr ihn für mich fangen wollt, gebe ich euch frisches Fleisch, damit ihr ihn auf der Straße anlocken könnt. Ja. Ihr könnt euch ein wenig Gold verdienen, wenn ihr erfolgreich seid. Also, seht euch die Straße direkt vor der Stadt an. Ja, das wird's aber net machen. Und zwar, ich hab vor, dass ma Hä? Ach so. Ja. Das will ich machen. Wart einmal, das tun ma weg und dann machen ma nur das eini. Glaubt bloß nicht, dass ihr mit mir feilschen könnt, wie mit den verdammten Ladenbesitzern. Ja, ja. Komm ich da nirgends drauf? Schaut net danach aus, gell? Naja. Irgendwie wird's schon gehen. Dann werden wir uns noch dort einquartieren in dieser einen Lokalität und dann werden wir schauen, wer das Horn gestohlen hat, weil ich weiß es nämlich nimmer. Fuß, roll! Ja. Ah, da unten. Na, das ist mir jetzt aber wurscht. Was ist da? Keine Ahnung. Geil. Okay, Baby. Bruchstein. Is eh alles da. Ja. Nägel. Ich mach uns gleich ein bissel mehr überall, gell? Und dann noch ein bissel was mehr. So. Brauchen wir wieder Nägel. Sonstiges. Ja. Also, das Buch lassen wir da liegen, das passt so ziemlich gut daher. Geil. Gefällt mir. Also, ich wollte das ein bissel R. Da mal A weg. Na, so Questreihe-Sache. Das gehalten wir uns alles noch, die Schlüssel. Warte mal. Aber wir haben ja kein Level eigentlich, gell? Scheiße. du mir nochgrennt, du kleiner Trottel, aber 100 pro. Naja, manche wollen's net lernen, gell? Ich hab mir gedacht, da haben wir Schmelzhütte gebaut. Schwein. So. Was braucht ma eigentlich für die Schmelze? Weiß ich gar nimmer. Eisenbeschläge, Eisenbarren, Lehm. Na toll. Egal. Wir werden das jetzt trotzdem einmal alles, was wir jetzt net unbedingt brauchen, einmal alles da abgeben. Nö. Ah, jetzt sind wir in der Truhe, das wollt ich ja gar net. Da wollt ich her. Das mit dem Hund können wir anders mehr machen, mag ich jetzt net. Haben wir auch weg. Ja. Da is dann mal alles weg. Weil siehst du, das kostet alles nur Gewicht. Und bevor wir dann mit dem Haus weitermachen, möchte ich da Bekleidung haben wir auch so viel. Okay. Ach so. Das ist aber schwere Rüstung.